Schwein allein Das neue Bilderbuch von Jörg Hilbert Am Tisch, da sitzt ein Schwein. Es jammert, wie gemein, ich bin ja so allein, das ist total verkehrt. Da malte sich ein Pferd. Das Bild hängt an der Wand, das Pferd ist stark und wild. Schon springt es elegant heraus aus einem Bild. Das Pferd malt gern und viel, ein grünes Krokodil. Drei Wichter kommen hinzu, ein Hirsch, ein Hund, eine Kuh. Es werden immer mehr. Sie laufen hinterher. Doch immer klagt das Schwein, das ist total gemein, ich bin ja so allein, das ist total verkehrt. Aber ist das denn wirklich so? Nein. Und das wird das Schwein schließlich auch erkennen, mit der Hilfe der anderen. Ein liebevoll gereimtes Buch für Kinder ab vier Jahren oder auch als Leseveranstaltung mit Jörg Hilbert. Untertitelung investVES Untertitelung."